Sie zuletzt umhergewandelt? Seitdem seine Majestät in den Krieg zogen. Seht, da kommt sie. So ist ihre Art und Weise. Und bei meinem Leben fest im Schlaf. Wie kam sie zu dem Licht? Das brennt neben ihrem Bett. Sie hat immer Licht. Es ist ihr Befehl. Seht, ihre Augen sind offen. Ja, aber ihre Sinne geschlossen. Was macht sie nun? Schaut, wie sie sich die Hände reibt. Das ist ihre gewöhnliche Gebärde. Dass sie tut, als wasche sie sich die Hände. Ich habe wohl gesehen, dass sie es eine Viertelstunde hintereinander tat. Da ist immer noch ein Fleck. Och, sie spricht. Fort! Verdammter Fleck! Fort, sag ich! Eins. Zwei. Nun, dann ist es Zeit, es zu tun. Die Hölle ist finster! Pfui, mein Gemahl, pfui! Ein Soldat und furchtsam! Was haben wir zu fürchten, wer es weiß, wenn keiner unsere Macht zur Rechenschaft ziehen darf? Doch wer hätte gedacht, dass der alte Mann noch so viel Blut in sich hätte? Hört ihr das? Der Tank von Pfeif hatte ein Weib. Wo ist sie nun? Wie wollen diese Hände nie rein werden? Nichts mehr davon, mein Gemahl. Nichts mehr davon. Du verdirbst alles mit diesem Auffahren. Hört, hört. Ihr habt erfahren, was ihr nicht solltet. Gesprochen hat sie, was ihr nicht sollte. Das ist gewiss. Gott weiß, was sie erfahren hat. Noch immer riecht es hier nach Blut. Alle Wohlgerüche Arabiens würden diese kleine Hand nicht wohlriechend machen. Oh! Was für ein Seufzer das ist. Dies Herz ist schwer beladen. Diese Krankheit liegt jenseits meiner Kunst. Wasch deine Hände. Leg dein Nachtkleid an. Sieh doch nicht so blass aus. Ich sage es dir noch einmal. Benko ist begraben. Er kann nicht aus seinem Grab herauskommen. So ist das. Zu Bett, zu Bett. Es wird ans Tor geklopft. Komm, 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 komm. Gib mir die Hand. Was geschehen ist, kann man nicht ungeschehen machen. Zu Bett, zu Bett, zu Bett. Sie bedarf des Beichtiges mehr noch als des Arztes. Gott, Gott, vergib uns allen. Seht nach ihr. Entfernt, womit sie sich verletzen könnt. Und habt ein Auge stets auf sie. So, gute Nacht. Der Anblick hat mir Schreck und Grauen gemacht. Ich denke und wage nicht zu sagen. Gute Nacht, Doktor.